Hallo zusammen, das ist Crown Cletus oder Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Crowncast Nummer 6. Das mal mit dem Colosso zum Beispiel. Ja, zum Beispiel, alle zusammen. Genau. Da ist auch der Trooper. Und Deadmau. Und der Squeech ist auch dabei. Voll, merci, merci. Schnell zur Info, der Trooper und der Deadmau die sich einen Kopf teilen. Das sieht richtig herzig aus. Vielleicht kann ein Vetterli da noch kurz einbauen. Nein. Vielleicht auch nicht, hä? Okay, schade. Hä? Nein, mir ist das gleich. Solange es ein Trollface drüber gibt. Okay, ja, mal, das wäre schon eine Überlegung wert. Aber ja, kommen wir jetzt zum richtigen Thema. Und das wäre eben YouTube. Seit wie lange ist es jetzt her? Seit Anfang April? Das Ja, mit dem passt. youtube.ch, oder? Ja, das hat Schon Anfang etwas April so. angefangen. Ja, genau. Aber Ist ja, sehr fast vorbeigegangen. Keine 20 Minuten gelesen oder so? Nein, sorry. Ah, okay. Ja, dort wäre es auch drin gestanden. Ja. Gell? Also, Was hat sich da irgendwie, kann man jetzt auf youtube.ch? Das ist auch vorher nicht gegangen, oder was ist euch denn passiert? Ist das gar Das nicht ist gegangen? so, ja. Vorher hat es ja nur echt youtube.com respektive de respektive irgendwelche andere Landesänderungen gegeben. Und jetzt gibt es halt auch youtube.ch, weil sie sich dazu entschlossen haben, einmal ihren Arsch zu bewegen und auch etwas für die Schweizer zu machen. Und Dankeschön. ich glaube, du kommst auch auf der Startseite irgendwie so Informationen über auch welche Videos es von Schweizer am meisten angeschaut werden und so Zeug. Genau. Also es war eigentlich so gewesen, vor einem Monat haben sie es in Österreich eingeführt gehabt, die haben das gleiche Problem gehabt. Und jetzt einen Monat später, also jetzt da Anfang April, haben sie es auch in der Schweiz. Bist du sicher? Ja, ist es so. Okay. Weil in der Schweiz ist ja, glaube ich, das Problem gewesen, wegen der verschiedenen Sprachen, dass es dort dann wegen der Copyrights ein bisschen mühsam war. Und das wäre ja zu Österreich eigentlich nicht der Fall. Ja, die haben einfach mit Google selber von Österreich ein bisschen Probleme gehabt. Also die haben das Gefühl gehabt, ja, sie brauchen das nicht und so. Sogar, okay. YouTube hat dann da eben den Vertrag ein bisschen gerichtet mit denen, also mit YouTube Zusammenhang denen. Okay. Ich habe jetzt leider nicht ganz alles verstanden, weil das Mikrofon aber ein bisschen früh ausschaltet. Ja, das ist doch so unsache. Nein, eben, dass sie haben den Vertrag ein bisschen geändert, so mit YouTube zusammen, und durch das ist das dann einfach zustande gekommen, letztendlich. Ja, okay. Ja, es ist sicher nicht schlecht. Vor allem jetzt kann eben auch wirklich jeder Partner werden. Und der Herr von und zu Colosso dort schon angeschlossen scheint. Sicher. Klar, der macht bei allem neu mit, ja. Du musst mit der Zeit gehen. Ja, das ist wahr. Und Voll ja, easy. wie bist du so vorgegangen? Wie ist das abgelaufen? Ist das schnell, langsam, mühsam gewesen? Das geht relativ schnell. Also YouTube hat mich eigentlich zugespammt von wegen jetzt Partner werden. Bam! Super cool! Mach's doch mal! Habe ich gedacht, ja easy, drückst mal drauf und dann geht das eigentlich zack, zack und dann bist du sofort angemeldet. Relativ problemlos. Ja, okay. Du musst dann auch so das Formular ausfüllen, oder? Nein, eh nicht. Ah, okay. Nein, also das Einzige, was du, eigentlich, du musst es nicht mal unbedingt, das wäre dich bei AdSense anmelden, damit die Werbung können bei dir auf dem Video aufgeschaltet werden, respektive du könntest Geld damit verdienen. Aber auch das ist nur optional. Ja. Und hast denn du jetzt das gemacht, wenn man fragen darf? Ja, ich habe es jetzt mal gemacht, zum Schauen, weil Geldhure. Ja, eh schon. Nein, zum Schauen, was würde es überhaupt bringen, weißt du? Irgendwie, pff, keine Ahnung. Es hat auch immer sehr nützliche Informationen drauf dort. Ist auch alles sehr schön erklärt, von dem her. Also meinst du das jetzt ernst oder ironisch? Ja, nein, ehrlich. Ach, okay. Ja. Wirklich, und kannst du jederzeit auch wieder rückgängig machen, die ganze Monetarisierung. Und von dem her, ja. Und das funktioniert bei dir einfach so jetzt? Das funktioniert bis jetzt echt problemlos, ja. Weil es hat ja früher den kleinen Trick gegeben eigentlich, wenn man wollte eigene Thumbnails erstellen, hat man können seinen Kanal auf Deutschland stellen und nachher die Monetarisierung aktivieren. Und nachher hat man können Thumbnails eigene erstellen, ohne Partner zu sein oder so. Nur dann hat man einfach, also ich habe das auch ausprobiert gehabt, dann ist einfach die Meldung gekommen dann von YouTube selber, dass meine Videos nicht darf monetarisieren, weil das Game-Inhalt sind und ich kein Recht an dem Material habe. Ah, okay. Und von so etwas hast du gar nicht bekommen? Doch, also es kommt durchaus vor, dass zwischendurch irgendwelche Videos, die ich auflade, nicht monetarisiert werden. Warum genau, weiß ich nicht, vermutlich wegen dem COD, der drinnen ist. Aber interessanterweise, die einen kannst du monetarisieren und die anderen nicht, obwohl es genau das gleiche Video ist im Grundsatz. Also, ziemlich eine komische Richtlinie, die sie da befolgen. Also, Ja, wahrscheinlich wegen den Tabs und all dem Zeug. Ja, nicht einmal, weil ich meine, ich habe bei jedem Aktion des Tagesvideo habe ich genau die gleichen Text drin und es ist echt praktisch das gleiche Video jedes Mal und trotzdem irgendwie die einen werden da nicht freigegeben, die anderen ohne Problem. Ja, das ist noch ein interessanter Punkt. Wie ist denn das dann eben jetzt bei dir, Screech, wo du ja bei Machinima bist? Du hast nicht recht für alle Games, oder? Ich habe durch Machinima habe ich das Recht für alle Games, ja. Ich kann hochladen, was ich will. Ich muss mir da keine Sorgen machen, wegen Recht haben oder nicht haben. Bevor ich bei Machinima war, weiss ich, habe ich auch ab und zu mal so eine Nachricht bekommen von YouTube, von wegen Recht und bla bla bla. Das Schönste ist sogar, einmal habe ich bei Resident Evil habe ich mal eine Nachricht von YouTube bekommen, von wegen der Inhalt, an dem habe ich den Alberto-Sohn Recht. Das habe ich recht amüsant gefunden, ehrlich gesagt. Aber auf jeden Fall, seit ich bei Machinima dabei bin, habe ich nie mehr so eine Meldung bekommen. Vorher andauernd mal, aber das ist ja nichts, was eigentlich wirklich tragisch ist. Sag ich mal so. Und dir, Trooper und damals, dir sind bei Maker, oder? Nein, wir sind bei Awesomeness TV sozusagen. Ist so ein Netzwerk für Games und ja, wie nennen wir das jetzt? Schminken. Sagen wir, ja, Schwuchtelschmink-Kanal zu aller Hair Tutorial. Okay. Ah, schöne Auswahl, hä? Also man kommt leicht dort rein, aber das ist jetzt einfach mal so gewesen zum Future Sound. Wenn wir dann ein bisschen grösser sind, schauen wir, dass wir dann ein bisschen in grössere Netzwerke hier kommen. Aber bist du hey. nicht auch vertraglich gebunden oder so? Dort bin ich vertraglich gebunden, ja. Bis an dein Lebensende musst du bei denen bleiben, oder was? Nein, ich kann eigentlich aus dem Vertrag austreten, habe aber, glaube ich, einen 2 Monate Frist. Auch. So Also hast du gut durchgelesen in dem? Ja. Ja, das ist immer cool. Angeschaut auch. Ja. Bang und so und ja. Ja. Okay. Und eben noch so andere Features, das ist sicher jetzt bei allen gleich mit dem Aufladen, dass man einfach kann sagen, wenn es nachher veröffentlicht soll werden. Genau, und dann eben Thumbnails, der Hintergrund und Banner. Ja, oder das neue Hintergrunddesign und überzogen bin eigentlich. Ja, es ist halt immer weniger, was du jetzt kannst gestalten. Genau. Weniger Fläche, die du eigentlich präsentierst. Ja, das Auf stimmt. der anderen Seite hast du natürlich die ganzen Infovideos, die du von deinem Kanal dann kannst machen. Also, Ja, das ist schon noch cool mit den Infovideos, aber sie haben ja auch mal eine gute Veränderung müssen bringen, eigentlich fast. Aha, ja. Ja, das ist schon noch interessant. Und rein von dem her würde. Ah, nein, sorry, jetzt muss ich schnell fragen, wie ist es bei euch bei den Videos? Habt ihr schon mal Probleme mit den Rechten gehabt? Oder ist das bei dem Awesome TV dann auch so, dass ihr alle Games dürft zeigen? Ja, Games dürfen wir eigentlich alle zeigen. Wir haben einfach mal das Problem gehabt, halt, wo wir noch nicht Partner gewesen sind. Eben dort eben mit dem COD haben wir mal irgendetwas bekommen. Das haben wir dann aber können klären. Die haben dort die Verwarnung wieder weggenommen gehabt. Auch dadurch, dass wir dann ins Netzwerk gekommen sind, haben sie die Verwarnung sowieso weggenommen gehabt. Und ja. Musik haben wir ja natürlich kein Problem, wie du mal gefragt hast. Weil wir früher copyright-freie Musik genommen haben und ja. Ja, das ist ja eben auch noch so ein Bonus, wenn man Partner ist, dass man auch so eine Musikdatenbank hat, vermutlich. Ja, wir leider nicht. Ah, okay. Also Ja, Machinima hat's, gell? Ich bin auch bei Machinima hat man es, aber ich habe noch nicht reingeschaut, noch nie genutzt. Ich sollte vielleicht einmal. Ja, easy. Weil ab und zu wäre es schon praktisch, aber ich habe es jetzt wirklich noch nie genutzt. Aber ich glaube, nach heute Abend würde ich mal reinschauen morgen. Ja, das ist gut. Und du, Koloss, hast du auch so etwas gesehen? Nein, also ich hätte jetzt nicht beobachtet, dass YouTube das selber anbietet. Aber du findest ja eh genug Webseiten im Internet, die copyright-freie Musik anbieten. Von dem her, ja. Ja, das ist schon so. Was halt einfach ist, die, die momentan copyright-frei ist, könnte sein, dass die in einem Jahr oder so dann halt nachher irgendwann schon unter einem Label sind. Nicht, dass unsere Videos jemanden in einem Jahr noch interessieren, aber du weißt schon dann gleich nie, ob da vielleicht auch gleich mal etwas kommt, und wenn du halt bei einem Partner bist, der dir Musik zur Verfügung stellt, sollte ja dann eigentlich auf Ewigkeiten kein Problem geben. Die Frage ist, was ist, wenn du dann mal bei dem Partner austrittst? Ja. Das ist sehr interessant und ein paar zu Amerika haben ja, glaube ich, von Machinima auf IGN gewechselt. Das ist auch so eine Gaming-Webseite, die jetzt auch ein bisschen bei YouTube mitspielen will. Und dort hat es dann zum Teil bei der Recht ein bisschen Probleme gegeben, wo dann halt IGN ein bisschen länger hat müssen rumfusten, bis es wieder okay war. Aber eigentlich die Partner vermutlich aber eine gewisse Größe vom Kanal dann schon ein bisschen besser schauen. Danke auch. Ja. Und das ist auch in ihrem Interesse, dass man dann keine Probleme hat. Also jetzt bei Machinima kommst du einfach, soll ich sagen, alle Monat oder spätestens alle 2 Monate kommt wieder mal ein E-Mail von Machinima, haben sie wieder irgendeine Aktion, wo könntest du mitmachen. Ganz schräge Aktionen, die meisten verstehe ich ehrlich gesagt gar nicht, weil das recht kompliziert geschrieben ist. Aber das ist so, du musst halt so ein, soll ich sagen, ein Video machen, wo das Thema vorgegeben ist halt. Du machst eigentlich wie so einen kleinen Contest mit bei Machinima irgendwie. Habe ich jetzt noch nie mitgemacht, aber Ja, von dem hat ich jetzt auch noch nie gehört. Es versteht mich eh keiner auf Schweizerdeutsch. Ja, auch schon nicht, ja. Ja, das ist wahr. Aber eigentlich noch eine coole Aktion. Es gibt ja vielleicht auch Partner, die komplett auf ihre Leute schießen, obwohl dass sie das nicht sollten machen. Ja, bei Awesomeness TV gibt es auch so Top-Schminkwettbewerb und weiss nicht was. Also wir haben letzte Woche ein E-Mail bekommen, ja, euch das coolste Fasching, Schminkset und all so. Und ich habe einfach so vor dem PC so, wow, cool, machen wir dort mal mit. Es wäre sicher noch lustig, weißt du? Hätte sollen mitmachen nicht, wäre bei anderen gewesen. Dann machst du kommen das wir mal bei dir Trollface vorbei, dazu. dann machen wir eins. Ja, irgendwann kennt ihr auf unserem Kanal. Top-Schmink-Wettbewerb. Oh, Hier schminken wir den Darwin. Kolossa hat es gerade gesagt, hätte sollen mitmachen, hätte sollen das Trollface schminken. Super. So mit Paint. So. Ja, okay. Also, Awesome TV ist äußerst zu empfehlen, hä? Ja, voll. So gut. Das Nein, ist wäre cool. für alle Unentschlossenen. Ja, Dabei eigentlich ist nur das Greed schuld. Wieso bin ich schuld? Ja, du hast mir das Netzwerk vorgestellt und ich habe aus Neugier mich mal beworben. Ich has dir nicht vorgestellt. Ich habe nur gesagt, dass eine gewisse Person, die ich jetzt da nicht will nennen, bei dem Netzwerk ist und dann bist du schauen gegangen und hast gerade müssen anmelden. Also, hä? Ja, Nein, zum nein. Test, ja. Ja, zum Test. Super Test hast du da gemacht. Dann ist das 2 Monate gegangen, dann sind wir bestätigt worden. Dann habe ich mal einen anderen Kanal genommen, um zu schauen, geht das auch so lange. Ja, super, nach 2 Tagen schon irgendwie ein anderer. Also, okay, nehmt euch Zeit. Gut, die wählen halt ihre Leute sehr mit Bedacht aus. Ja, vor allem der eine, der da bei Awesomeness TV dabei ist, der ist ja. Er hat schon wieder einen neuen Kanal unterdessen, also ich weiß nicht, was mit dem läuft. Die übernehmen Ah, den Kanal ich mit glaube, ich 5000 weiss, Leuten und dann nachher plötzlich sind es nur noch 300 Leute. Ja. Gut, ist immer schwieriger, einen Kanal zu übernehmen, ja. Klar. Um seine Abonnenten zu behalten. Ja, voll. Aber eigentlich sollten wir jetzt so nicht zu fest abdriften. Nein. Entschuldigung. Nein, es Immer macht um eh nichts. YouTube. Ja, voll. Aber ich glaube, das ist jetzt gerade kurz und bündig eigentlich eine schöne Unterhaltung gewesen, die hoffentlich den Zuschauern auch ein bisschen etwas gebracht haben bei ihrer Entscheidung, ob ihr vielleicht auch mal Partner werden wollt, aber direkt bei YouTube, wie jetzt das easy geht. Ja, und sonst bei Awesomeness TV. Aber macht es sicher nicht wegen dem Geld. Das könnt ihr euch gar nicht wollen vorstellen und Ja, einbinden. das ist's. Ausser wenn ihr jetzt eine unglaubliche Idee habt, die die ganze Welt in Aufsehen würde erregen, dann. Ja, Brüste. Ja. Ja. Das funktioniert schon immer wieder. Ja. Also Männerbrüste nicht so gut, aber. Das schon. Ah, meinst du, hast du das schon mal ausprobiert? Ich hätte jetzt. Weißt du, auf das- meinem anderen Channel. Ja. Nein. Mr. Cletus Tutorial, so. Ja, genau. Jo. Mal, das ist in Ordnung. Vielen Dank für eure Zeit und die, die noch Fragen haben, gerne in die Kommentare. Dann werden wir Also. da nachher. Die, die noch am Schauen sind. Ja, genau. Ja, natürlich. Also die jetzt, die hier mitgemacht haben, können auch nachher Fragen stellen in den Kommentaren. Oh, Ich stelle mir Problem. selber eine Frage, ich Aber freue ja. mich schon drauf. Freue mich auf die Antwort. Halt einfach immer daran denken, dass es gewisse vertragliche Sachen gibt, die man natürlich nicht kann beantworten kann. Also können schon, aber dürfen nicht. Okay, also gut. Schön gesagt. Ich denke, das ist das richtige Schlusswort. Schön zusammen. Ciao Ciao zusammen. zusammen. Ja. Bye bye. You're a tough one, I'll give you that.